Halle in Halle von Land, Halle in Halle von Land Gucken Sie sich's an! Das sind unsere Westfalen! Kerz und Köpfe wie wir hier sagen. Kleider denkbar, wunderbar im Ausdruck Na Leute, wie wärs mit der Runde Dornkart? Ja natürlich! Ein Alpesoffen ist weggeschweißen, das ist der Hund. Hopfen, du Mautz! Gott, du Mautz! Ach, ihr wisst wahnsinnig, schon eine komische Sorte Mäuse. Tschüss. Ist aber heute geschlossen, Fräulein. Entschuldigung, ich habe nur draußen die Musik. Sie trinken, sie betrügen, sie belügen. Ist das die Moral unserer Männer? Müssen sie so sein? Wenn der ist mal der Bumpt drin, ist er drin. Ach, mit anderen Worten, du möchtest wieder. Alles vergeben und vergessen. Hast du eigentlich Christkind gesehen? Ja, mein Sohn ist flog eben ziemlich tief ums Haus herum. Wenn man allein sein kann, ist alles halb so schlimm. Ja, wenn. Können Sie es dann? Wirklich, eine fabelhafte Idee, ich muss schon sagen. Entschuldige, aber ich habe es nicht so gemeint. Alle Jahre wieder ist eine zeitgemäße Lektion in Liebe. Ein Film über trinkfeste Männer und traurige Frauen. Ein indiskreter Blick hinter die Kulissen ihrer Ehen und ihrer Verhältnisse. Die Kleine. Ja, du. Sag dir das sehr gut. Sing nach Tegel, sing. Der Hauptgrund für die Scheidung ist die Ehe. Wir waren zwar nichts mehr dagegen, aber hier in der Stadt, da kann sie doch mit Recht sagen, das gehört sich nicht. Ein Vater gehört zu seiner Familie, Johannes. Punkt um. Dieser Dr. Menecker, ist das kein Scheidungsgrund? In solchen Augenblicken, da bewundere ich Ihre Frau. Also ich muss schon sagen, à la bonne heure. Ich freue dich, oh Christenheit. Scheidung? Mädel geheiraten? Und ging die Sonne. Essen wie Reihard! Oder wie ich immer sage, halbesoffenes, weggeschmissenes Geld. Sollen sollen wir lügen, wir sind 40 geworden. Das darf doch nicht wahr sein. Mit 16, 17 Jahren, da bin ich manchmal im Kino gesessen und habe geweint. Jemand wird Tränen uns weinen. Nach dem großen Erfolg von S. folgt ein neuer, aggressiver Film von Ulrich Schamoni. Alle Jahre wieder. Wieder mit Sabine Singen. Man muss auch mal richtig einen trinken. Es gehört sich einfach so. Wir begrüßen uns wieder an Gera und der alten Kameraden mit einem Dreibanglavieren. Stille! Nacht! Stille! Nacht! Stille! Nacht! Auch wir begrüßen Sie demnächst in Alle Jahre wieder. Einem Film, wie es ihn nicht alle Jahre gibt. Sing, Nacht! Stille! Rühr mein müdes Herz!